Also, starten wir mit der ersten Reaction heute. Edosaya feat. Marvin Game. Die R-Schreibweise auch wieder hier am Start. Marvin Game hat er ja auch schon vorher bekannt gegeben, dass er released mit ihm ein Feature. Song heißt Engel. Mix und Master wieder von Don Don und Kid Kawaki, wie die letzten Wochen auch. Ich muss ehrlich sagen, also dieses Album überzeugt mich von vorne bis nach hinten, Digga. Ja, nicht falsch verstehen. Und ja, letzte Woche muss ich sagen, den habe ich mir privat nicht angehört. War nicht mein Geschmack. Aber die Woche davor, komplett geil. Das Lied mit Shark da, sehr wild, sehr wild. Lass mich gehen. Ja, war nicht genau, war nicht so meins, aber ich glaube, Engel wird jetzt wieder ein bisschen anders. Und ja, wöchentliche Edosaya Releases, das ist sehr schön und so kann es weitergehen. Let's go. Engel. Klassischer Sound von Edosaya. Ich weiß gar nicht, was das ist, aber es benutzt nur Edo, habe ich das Gefühl. Ist immer noch nicht heimgekommen. Und vielleicht bleibt es so. Vielleicht bin ich ihre Lösung fürs Problem. Doch vielleicht bin ich auch ein Teil davon. Ich bin immer noch nicht heimgekommen. Ich hab mich lange nicht zu Hause gefühlt. Die Augen ausgekühlt, ausgeträumt, ausgefühlt, ausgebrannt, ausgespielt. Aus mit uns, an und für, aus mit mir. Glaub, es stirbt, tau mich auf und lass mich frieren. Ich höre deinen Namen überall. Denk, ich seh dich jeden Abend in der Stadt. Wir waren alles und wir waren über allem. Ich werd überall erinnert, was wir waren. Immer wenn es Nacht wird, immer wenn du kamst. Immer wieder fühlen, es zerbricht immer irgendwann. Und boah, Digga, ich vergesse ganz auf Stopp zu drücken. Boah, also ja, er erzählt eine nice Geschichte diesmal. Wie eigentlich auch schon bei den anderen Songs. Also dieses Album zieht sich wirklich sehr schön durch mit Emotions. Und das fühle ich. Also Emotions, Bedosa bringt es sehr stark rüber. Gefällt mir. So fängt es damals an. Bitte wickel mich um deine Finger. Lass mich wissen, Engel fliegen, um zu fahren. Warum habe ich dir so viel abgegeben? So viel, dass von mir nicht mehr viel übrig ist. Ich dachte, wir hätten ein langes Leben. Aber dafür reichen die Gefühle nicht. Marvin Game passt gut auf den Beat. Passt sehr schön dazu. Denk nach über dich, über mich. Die Gedanken sind nicht klar. Find mich wieder da, wo ich schon immer war. Kein Stück weiter, mein Herz ein Stück tauber. Meine Augen rot, meine Lungen nicht sauber. Ich geb dir meine Zeit, wenn du mir deine gibst. Bis man am Ende wieder alleine ist. Du musst gehen, ich fühle, dass du nicht frei bist. Lass mich den Moment spüren, bis er vorbei ist. Lass den Regen noch ein bisschen fallen. Okay, krasser Liebessong, krasse Emotions hier am Start. Ja, also sehr ruhiger Song. Lass alles grau sein für eine kurze Zeit. Geht eigentlich schon sehr in die Pop-Balladen-Richtung. Also da ist wenig Rap noch übrig, muss ich sagen, aber es gefällt mir. Doch lange wird mir das nicht gefallen. Ich gehe in die Zukunft, sag, kommst du mit mir rein? Immer wenn es Nacht wird, immer wenn du kannst, immer wieder fühlst, hab ich immer irgendwann. Und so fing es damals an. Bitte wickel mich um deine Finger, lass mich wissen, wenn wir fliegen und zu fahren, und fliegen und zu fahren. Auch sehr schönes Musikvideo. Wenig Edo und wenig Marvin. Aber die Asiatin ist viel im Video, ja. CS. Hat doch irgendwie so eine Chrome-Type-Melodie. Mahlzeit.
Okay. Perfekt. Ja, Video ist ja sehr schön. Kann man nur loben. Und jo, schöner Song, schöne Ballade. Also hat mich nach letzter Woche ein bisschen überrascht. Also eigentlich voller Gegensatz. Voller Gegensatz hat aber jetzt auch schon sehr, sehr viele Aufrufe im Vergleich zu letzter Woche. Ja, was soll ich dazu sagen? Außer, dass es mir eigentlich sehr gut gefallen hat. Also ich bin ja eigentlich auch sehr Fan von so Poplieder, von Emotions, von ja, von Lyrics, die nicht nur protzen und Weiber aufsagt, sondern auch so Digga, ich bin ein Mann, ich habe auch Gefühle. Ist nice. Ist nice. Und dafür steht Edo, finde ich, auch ein bisschen. Ja. Allem in allem, schöner Song, passt gut zum Album auch dazu, ist jetzt einfach wieder was anderes. Also jede Woche schöne Abwechslung, so wird es nicht langweilig. Ja, Daumen nach oben. Und ihr gebt jetzt gerne auch einen Daumen nach oben hier, wenn euch die Reaction gefallen hat. Und abonnieren nicht vergessen und kommentiert das Video, wie es euch gefallen hat. Eure Meinung, die ist mir wichtig. Also kommentiert fleißig. Und dann wünsche ich euch noch einen schönen Tag.